Politische Idee generell deppes, wann Dëmmstand bei DDR passen, an du Dëmmstand gepasst, Leute sagt waren op der Grenz kontrolliert ze Sonnenschei an als dem kleinen Raum hier waren die grenzfrei Zirkulation an de Benelux-Länder gewinnt, an du sind Deutsch an de Franzosen dabei kommen. An du hast erschriwe gin. An du ke gemengt ass der Sarapes gif gin. Et Leiit opbausen so go déi vu Schenge wos net dem Wett dat gif goer. Ech war dem Boier Meeser vu Schengen op engem Trip do begéint. An du nicht gesot der Schenge gët de Welt bekannt. Wéi sote fir Welt bekannt mir sinn. Meng der do mat du nicht dat erkläert. Das kei gossen Wert trop gelecht ginn, dats dat so der Begriesres ginn. An dofir sinn net genug Notizen gemacht ginn. Also ich war do puer Min an der Chamber. Mais ich hun noch neich Matkritation wann letze bei Television mal net do wär. Ich war demals irgendwo op der Schule, so dat ich höchstwahrscheinlich den 14. Juni als Student op enger Schulbank sitz. Ich war kurz Lsch kom hei. Ich war net lang hei. Für Eis war dat kein gros Sach fir d Leiit verschenken. Die meescht vu Ausgang dem Staatssekretär je kommen. Aber den Staatssekretär wie se kant. Also gemeint ke wische Vertrag. Hat Keland sei Premier, hat Keland sein Außenminister vun immer Staatssekretär Frankreich hat so gut Madame la Lumière mensch van erinnere kann gesinn nach Foto, wo se nach Schriwegang sinn mir hat den Herr Goebbels die woch Staatssekretär Demut Ticht vun der Kort in der Schriwegin as Fouquet vieles Druck ginnet. huet sich von per Zofer, dass 1985 Lützeburg Präsidentz vum Benelux huet. Die wandert all Joer weiter. So hunn ich mich ëmfand als Präsident vun der Regierungskonferenz. Uni is de persche Merit ganz einfach le Hazardlist war. A wimmer als een Projekt de Traité fertig waren, sollten unterzeechchen ginn. Am Minister wollten se dem Kirchpierchen erzeichnen. Schon fand mir brecht etwas mis Symbolisches an dafür sind wir op Schengen gegangen, weil dat die berühmten 3 Länder Gas, wo der Benelux, Deutschland und Frankreich zu Summe stoßen. Weil wir aber zu Schengen kein Raum von hun de groß genug war, also eine ganz kleine Wirtschaft, sind wir op Schöff gegangen. Das hat auch nach den Avantage, dass die Symbolik verstärkt gin ass, weil Musel als ein sogenannte Kondominium. Ein Kondominium rechtlich gesinn heescht, das Musel gleichzeitig den Unreinerstaate geheiert. Das heißt, ganz Musel geheiert Deutschland, an geheiert Lützeburg, an der französischen Deel geheiert natürlich Frankreich. Die Leute kommen op Schengen, eng von den meist gestalteten Frauen ist natürlich ganz klar, wo ist dann das Aufkommen in der Schrift gehen. Und dann erzählt man natürlich immer die Geschichte, dass Schengen ganz klein war, dass eigentlich keine Räumlichkeiten da waren, dass das Schiff geholt ging, dass man sieht, ob der Musel ein besserer Platz gibt, eigentlich nicht. Und natürlich, das Schiff zurückzubringen, dahin, wo wirklich das Aufkommen in der Schrift gehen ist, das ist eine emole Chance. Und ich bin noch überzeugt, dass das einen immens positiven Impact auf den Tourismus in der Region wird tun. Wir wussten das wirklich beim Verkauf gar nicht, was wir da für ein Juwel gekauft haben. Ich habe es erst damals erfahren, in diesem besagten Jahr 2005. Nämlich hat damals Bürgermeister Weber nach dem Schiff gesucht wegen 20 Jahre Schengen. Das Schiff wird dann hier in Regensburg aus dem Register ausgetragen und in den Heimatort nach Schengen verfrachtet und dort dann wieder eingetragen. Und dann kommt es wieder zurück, wo es herkam, oder? Ursprünglich mal, ja. Ich weiß, dass Ihnen auch sehr wichtig ist, dass auf dieses Schiff ja aufgepasst wird und dieses Schiff auch ein Teil nicht nur von der Geschichte der Gemeinde, heute Gemeinde Schengen ist, sondern auch ein Teil der Geschichte von Luxemburg, von der ganzen Region und eigentlich von ganz Europa. Herzlich willkommen an Bord.
Gott. Schön, dass wir ein Stück näher gerückt sind. Damit im Namen der Stadt Regensburg den, ich will nicht sagen edlen Tropfen, aber einzigartigen Tropfen dahingehend überreichen. Wir sind in der Geburtsstätte dieses Schiffes und das ist die Luchswerft. Wir bauen Fahrerschiffe seit 1945, also wir feiern dieses Jahr unser 80. Jubiläum. Wir sind jetzt so bei Baunummer 235, 240. Dieses Schiff hat die Baunummer 95 und es ist 1984 gebaut worden und 85 fertiggestellt worden. Wir hatten 1966 die erste Prinzess Marie Astrid gebaut und die ist unglücklicherweise über Nacht ausgebrannt und dann musste sehr, sehr schnell ein neues Schiff herbei, weil die Saison auch wieder anfing und wir haben dann in Rekordzeit, also ich kann mich selbst persönlich noch erinnern, ja, dieses Schiff hier fertiggestellt. Also das Foto zeigt die Prinzessin Marie Astrid als kleines Kind in Begleitung ihrer Mutter. Und es war anlässlich der Taufe des ersten Schiffes. Wir haben ja insgesamt 5 Schiffe gebaut und sie war jedes Mal anwesend und ich habe mich gefreut, als ihre Kinder schon dabei waren oder ein Kind war dabei. Und sie hat jedes Mal ein sehr großes Interesse gezeigt für dieses Schiff, hat sich auch die Technik zeigen lassen. Es war immer ein erhebender Augenblick, wenn sie an Bord war. Ich erinnere mich noch ganz gut, wie ich das Eisschiff auf mein Numm gedäft habe. Das war 1966 und ich war 12 Jahre alt. D'entente touristique de la Moselle luxembourgeoise hat den Tourismus an der Moselregion immer der Zeit angepasst. Dafür konnte ich am Laufe der Jahre nach 4 anderen Schiffen auf mein Numm dürfen. 1985 gab den Akkord de Schengen Schiff MS Marie Astrid unterschrieben. Das war ein großer, ein wichtiger Name für Europa. Das eng Fried an ein groß Ehe für mich, damit assoziiert zu sein. Schengen gët ëmmer an d'Aktualitéit gesät, wat Probleme do sinn, da gët ëmmer gesot, Schengen ja, an dat sinn awer Insel Länner, die dawer vorstellen. An dat humor lief lo gut Grenzen zou waren, meiner huet Schidvereen den Impakt vun zoune Grenzen huet Schidfré gesinn. What do you make of this threat to close Schengen, to suspend Schengen? Is that even possible? I think this should not be possible and this cannot be possible because you see the whole world emphasized for what different nations realized in Schengen by signing the Schengen Agreement. And we should do everything possible to conserve this Schengen area because it's a great thing that we realized there. Wir sind immer dafür sorgen, dass die Gedanken, die zugrunde liegen, nämlich in Europa ohne Grenzen, dass den net durch polisch Kontingence bedingt immer vorgestaltet werd Jo während der Pandemiekrise leider Gottes gouf fir mich en gro Enttäuschung war, dass dann op der Muselbrige bemmel seit Bundespolizei wie bewaffnet Stellung bezune war der Rückschlaf war den Kleid doch net gern hat weder op der Deitscher na der letzteer seit von der Grenz. Das wird vor allem die Zeit am Jahr 2020, am März 2020, Covid. Wie wir Polizisten müssten mit Haierten auf der Grenze laufen, um der Brick von Schengen. Das war schon ein Bild, das in terrible gesteuert wird. Schengen an den Euro sind bleiben die visibelsten Elemente von Europa für die Bürger. Und dafür meine ich auch, dass Schengen auch eine große Zukunft hat. Weil Bürger haben sich darunter gewinnt. Aber temporären verschiedene Länder Ausnahmen machen, dann die wir daraus nicht direkt lesen, dass Schengen River ist. Das ist so ein Teil von unserem Europagefühl, dass ich fest davon überzeugt bin, dass Schengen bleibt. Ich meine, muss ich immer renovieren. Wir
leben an enger Welt, die sich dauernd verändert, die sich auch deterioriert, dann da muss nur kämpfen. An Geschichte als etwas Wichtiges, nimmer wann eine Geschichte kennt, kann er noch Zukunft planen. Aber für Zukunft zu planen, muss er wissen, wer für ein Acquis zum Beispiel Schengen ist. Und dass das ein Acquis ist, den er muss verteidigen. Wenn man mit Leidenschaft Schiffe baut und sieht schon mal, in welchem Zustand sie dann sind, und die Regensburg, wie sie damals hieß, hat es schon sehr nötig gehabt, renoviert zu werden. Und mit der gleichen Akribie sind wir es angegangen und haben, ja, das muss jeder sich selber bilden, das Urteil, aber das Schiff wieder in einem sehr guten Zustand versetzen können. Wir haben uns die Mühe gemacht, das gesamte Schiff zu Sandstrahlen, innen wie außen, also es ist komplett neu konserviert worden. Es gibt kein altes Kabel mehr in diesem Schiff, es ist alles neu verlegt worden. Es gibt kein Diesel mehr an Bord, das Schiff fährt rein elektrisch. Wir tragen diese Entscheidung sehr mit. Wir hatten auch ein Gespräch mit dem Wirtschaftsminister und es war sehr schnell klar, Pariser Klimaschutzabkommen ist unterzeichnet, ist logisch, dass das Schiff nicht mehr mit Diesel fährt. Löse sind immer mehr Leute kommen, durch die Morgen nach gesehen, wo ich nach viel Schulklasse komme. Wir hatten am Anfang so 1000 Leute, die hergekommen sind, knapp 1000 Leute, die hergekommen sind. Und dafür haben wir gemerkt, dass jeder Tour, wenn wir das Kleinste bauen, viele Leute dort zu empfangen, aber lösen müssen immer mehr Leute kommen. Solche 2007, wie all die Leute aus dem Ostblock beikommen, sind das ganz stark mit den Visiteuren an die Flut gegangen. Weil kann sich eigentlich Sperr nicht vorstellen, wie viele Leute auf Schengen kommen. Das Schengener Museum muss für allem modernisiert gehen, weil aufgrund von verschiedenen Changementen in Europa sind eben verschiedene Informationen am Museum, die nicht mehr stimmen. Mein Haut ging schon aber die erste Jalon gesagt, wie es zu Schengen weitergeht. Heute Morgen kriegen wir dann das Ganze noch ein bisschen im Detail erklärt und darauf hin werden wir dann eben eine Decision holen. Nice to meet you. By the way, thank you. We're very happy to be here. I'm very pleased to be here in Schengen. First time to be in Schengen, but I've always heard about Schengen, but this is the first time. We have two things, the museum and the boat, and we imagine this almost like, yes, a connected system, right? To us, it's very important. But the floating theater is interesting because, of course, we have the two decks. You know, the lower deck is a flexible, of course, as you ask, of course, to be multifunctional for many different possibilities and events. Die Damen und Herren, das mich ich alle gute vielmals Merci so, dass da auch Matt hinkommen seht für das Pressekonferenz. An Zeiten, wie sie los sind, wo man gesehen haben, wie sie selber alle gut den heute Morgen durch die Kontrolle gefahren, ich weiß nicht, wo sie war, wo Zelterstungen, wo Blut waren, wo Grenzkontrollen drin waren, andere Länder, die auch annoncieren, die Grenzkontrollen zu machen. Also eben umso mehr wichtig, das Schiff zurück auf Schengen zu bringen und zu weisen, für was den Treaty von Schengen steht, für Obbegrenzen, für das, was wir leben. Quintessenz von Europa, der ganz wichtigste Bestandteil von Europa, als man Treaty von Schengen nur nach ein Jahr in der Strache gehen, und gerade dafür ist es wichtig, dass wir dann das Stück auch im Dahin kriegen. Das Schiff hatte vorher Dieselantriebe, die sind komplett ausgebaut worden. Der ganze Raum wurde quasi entkernt, kein einziges Kabel ist mehr von vorher da geblieben. Komplett neu isoliert, neu verkabelt und wir haben jetzt einen Elektromotor als Antrieb. Insgesamt hat das Schiff rund 1000 Kilowattstunden an Energiemenge verbaut und ja, die teilt sich halt auf die ganzen einzelnen Batteriepakete, die man hier sieht. Mit einer normalen Fahrgeschwindigkeit kann man so rund 7 Stunden am Stück fahren. Damit kann man auf jeden Fall eine gute Tagesausfahrt machen und man kommt wieder zurück und hat noch ein bisschen Sicherheit. Laden kann man das Schiff ohne Probleme über Nacht. Also es sieht aus wie vorher, aber das ist ganz bewusst so. Den Raum haben wir originalgetreu restauriert und die gleiche Holzverkleidung, die gleichen Vorhänge, die gleichen Lampen, alles nur neu lackiert und wieder zusammengebaut, wie es vorher war.
Mariastrid van Selone is endlich a Betrieb gëtt an een Erd Museum op der Musel gëtt. Dat fährt doch dazu beidrohen, dass wie gesagt Geschicht vu Schengen, aber auch Probleme vun Haut a vu Moor an dem Bewusstsein vu viele Leute besser kommen. Das ist ein ganz wichtiger Teil von der Geschichte, nicht nur von der Region, nicht nur von Lützeburg, sondern von ganz Europa. Und dafür ist es wichtig, dass man das schon hier auf Platz kriegt, wo den Akkord unterschrieben ging, und doch zugänglich machen für alle guten Leute, für die Meilensteine von der europäischen Geschichte, auch hier auf der Platz können zu weisen. Europa wies durch seine Krise. Wir leben ja auch, dass an dieser Krise zu Summegehörigkeitsgefühl an zwischen den europäischen Staaten mich stärkt, wie das wir tun werden. Wir gehen beneid von ganz vielen Ländern auf der Welt, auf alle Kontinenten, dass wir Schengen haben. Das ist schon etwas, was das einzige auf der Welt ist. Dass wir mit engem Visa können als 27 Länder reisen, ohne auf der Grenze zugehalten zu gehen. Das ist nicht immer wichtig für das Land. Das ist natürlich mehr wichtig vielleicht für ein kleines Land wie für ein großes Land. Das ist wichtig für Europa. Also es gibt nicht mehr Argumente eigentlich dafür, dass sie Schengen aufrechterhalten. Aber wenn ich fertig bringe, den Platz zu haben, wo auch der Kochen in der Schrift gesehen können zu weisen, am Juf von dem uns mit Export einfach auch mit den Markieren. Und eben noch mit den Situationen, wo wir am Ende von unseren deutschen Oper und Grenzen zugemerkt kriegen. Und uns erinnern, dass nicht alles, was den zusammen fertig gebracht wird, für immer garantiert ist. Und das sind dafür müssen wir kämpfen. Schengen-Akkorde für mich persönlich heißen definitiv, dass Europa da gekommen ist, wo es eigentlich immer hin will, nämlich dass er die physischen Grenzen weghält, dass die Leute können frei zirkulieren, dass die größten Zonen der Welt, wo es keine Visumspflicht in den Ländern, die an der Schengen-Zone sind, gibt. Auch wenn die Grenzen verschwunden sind, das heißt auch nicht, dass Grenzen an der Kap verschwunden sind. Also das ist nur Kap-erbig angesucht, nachdem die technisch erbig gemacht ist. Wenn wir zusammen Probleme angehen, wenn wir zusammen Defien von unserer Zeit angehen, wenn wir mehr selbstsicher auftreten, dann bringen wir es fertig, zusammen das zu erreichen. Und dafür meine ich auch, dass der Schengen-Raum wird in der Zukunft erweitert gehen. Es werden immer neue Länder zu Schengen zustoßen, das ist der Drama von der europäischen Einheit.